сыночка сегодня день рождения, поэтому мы ему приготовили здесь это Geburtstagskuchen mit Kerze. Warte mal, ich zoome mal ein bisschen ran. Geburtstagskuchen mit Kerze. Haben wir selbst gebacken? Ja, haben wir gerade erst gemacht. Zwischen den ganzen Wanderhütten. Ja. So, jetzt wollen wir mal singen, ne? Jawohl. Dann mal los. Los. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy Birthday, lieber Wovchik. Happy Birthday to you. Juhu! So, jetzt auspusten. Jawohl. Ich Erstmal mach sich das. was wünschen. Warte mal. Ich wünsche mir, dass alle Leute, die mich kennen und auch alle, die mich nicht kennen, gesund bleiben, dass es allen gut geht. Vor allem die Leute, die heute bei meinem Geburtstag dabei sind. Ich hoffe, das wiederholen wir nicht nur ein einziges Mal. So, und auf jeden Fall meiner Familie und allen alles Gute. So, und jetzt puste ich mal. Super. Der Kuchen aufgeschnitten und verteilt auf 5 große Stücke. Юрчик, Самый здоровый, блин, мне нравится. ну а хули? Ну а что, самый маленький-то Вовчик, Danke. gerne. У тебя самый большой. Bitteschön. Санек, то есть это Витек, нам с тобой самые маленькие остались, но я думаю, das tut nicht Еще schlimm. мясо есть. So Leute, heute gibt es Midlife Cooking direkt hier im Wald. Da wird schon mal so ein bisschen Kohle aufgebrüht. Nachher kommt da auch noch was rein, aber erstmal machen wir hier unsere Steaks. Die haben wir heute eingekauft. Ne, Sanjok? Yep. Das wird lecker. Ei, ei, ei. So. Der Grillanzünder wird dafür verwendet. Da steht noch die Kerze. Uiuiui. So ist das Feuer richtig schön. Это сразу холодную воду. Perfekt. So machen die Bruce ihr Essen. Da ist schon wieder alles ausgegangen. Oh, nicht mehr. Wir machen Kartoffeln sauber. Ja, Später kommen die in den, na wie nennen sie das jetzt? ins Feuer. Ins Feuer, Holzkohle. Sehr gut. Einmal schön durchspülen. Sehr gut. So, und jetzt werden sie einzeln in Alufolie eingepackt, damit sie uns nicht zu dolle verbrennen, Jawohl. damit die später da hinten ins Feuer geworfen werden können, um zu brutzeln. Das wird richtig, richtig lecker Kartoschka sein. Auf jeden Fall. Sowas kennt leider nicht jeder. Na, auf jeden Fall nicht. Für solche Zwecke muss man immer etwas größere Kartoschka nehmen, weil kleine Kartoschka verschwendet viel Platz hier in dieser Alufolie und da hat man nachher nichts mehr von zu essen. Genau. Also eigentlich Folienkartoffel im Feuer, so wie man das bei den Bruce gewohnt ist. So einfach sieht das dann nachher aus. Einfach und genial. Heute waren wir auf der Jagd. Wir wollten eigentlich einen Hasen jagen, Ist das aber ein Schwein geworden? aber Schwein, ich dachte, das war ein Elch. Wild essen und das сегодня будет. Da Ja, brutzelt aber das schöne Каждый Fleisch. день всё лучше и лучше становится. Lecker, lecker, lecker. Хорошо. Wovchik, Идем мясо. jawohl, das wird morgen fertig. О, я пошел спать. Ладно, давайте пошел спать. 0. Wie schön das Fleisch brutzelt. Heute zum ersten Mal seit 3 Tagen kein Dosenfutter. Как раз, wenn die Kartoschka fertig wird, dann haben wir auch das Fleisch fertig. Wir sind nicht alleine.
Aber uns geht es besser. So, das Fleisch sieht ja schon richtig lecker aus. Ich halte es nicht mehr aus und ich mag es auch nicht so durch. Deswegen nehme ich mir mal eins. Ich glaube, das muss lecker sein. Und nach 3 Tagen Dosenfutter ist das ein richtig leckeres Essen. Da wird schon frisches Fleisch nachgepackt. Heute ist ein schöner Tag. Alle fressen und ich muss arbeiten, ja? Witjok, das ist dein Schicksal, was Feuer angeht zumindest. Die Kartoschka kommt auch noch ein bisschen später. Und sonst sind alle wohl genährt. Normalerweise wartet man immer ab, bis die Glut übrig geblieben ist und dann packt man die Kartoschka rein. Aber wir sind ungeduldig, wir haben Hunger. Deswegen haben wir uns überlegt, das mal so einfach an den Seiten zu platzieren und hoffen, dass das nicht verbrennt. Perfekt, da rein, schön in die Glut das Ganze. Das wird die beste Kartoschka, die jemand überhaupt gesehen hat. Jetzt kommt das Hartgas zum Vorschein. Sanjok hat heute zur Feier des Tages noch einen Portwein mitgenommen. Er sagt, das ist der beste Portwein oder überhaupt das beste Getränk. Wenn man wandern geht, sollte man Portwein mitnehmen. Jetzt werden wir das alle mal probieren. Gesundheit, Wovchik. Und wie riecht das? Gesundheit, Wovchik. Nichts mit Corona. Hier im Wald gibt es kein Corona. Только nicht auf Ex, auch wenn du Geburtstag hast. Der должен auf der Zunge zu gehen lassen. Richtig lecker. Aber extrem süffig. So richtig schön dickflüssig. So. Ты имеешь в виду как этот ликер? Нет. So. Weil die Kartoschka brennt, muss ja ein bisschen umgedreht werden. Normalerweise muss das da unter der Glut irgendwo drin sein und es darf kein Feuer dabei sein. Aber wir sind bewusst, dass wir nachher verkohlte Kartoschka essen müssen. Wird aber trotzdem lecker. Wenn man lange genug wartet, dann muss es ganz genau so aussehen. Schön in der Glut liegen die Kartoschkas da und warten, um gegessen zu werden. Es ist schon dunkel geworden, aber wir haben ja noch 14 Kartoffeln hier drin. Die wollen wir rausholen. Und deswegen packen wir die gleich mal an. So, zack und raus. Zack und raus. Die essen schon alle die Kartoschka. Sehr, sehr lecker. Sehr, sehr lecker. Und jetzt probiere ich mal. So sieht die Kartoschka aus nachher. Die ist schrumpelig, aber die ist lecker. Die schneiden wir in der Mitte einmal auf. So, und da kommt jetzt ein Löffel Tzatziki drauf. Tzatziki ist drauf. Jetzt kann man das mit dem Löffel richtig schön auslöffeln, alles von innen. Das wird richtig lecker. Aber das zeige ich euch nicht mehr, weil jetzt habe ich Hunger. Tschö, Rебятки, wie schmeckt das? Sehr gut. Lecker. Ich kann mich nicht erinnern, wann ich das letzte Mal sowas hatte. Ja. Das kommt. Витек? Geil. Einfach nur geil. Schön Tzatziki drauf und Abend. Wisst ihr, was mich freut? Ich esse die gleich zu Ende und da gibt es noch mehr.